Hallo liebe Klasse, ich begrüße euch herzlich zu meinem Vortrag über Hunde. Von mir Migoes Labbe. Nun möchte ich gerne den Vortrag beginnen, in dem ich euch alle Rassen, Hunderassen, die es gibt, aufzähle. Fangen wir an. Affenpinischer, afghanischer Windhund, Aidi, Aniuhund, Airedale Terrio, Akbash, Akita Inu, Alfa Blue, Blut Bulldog, Alaskan Malamut, Alpenländische Dachspracke, Altdänische Vorstehund, American Bulldog, American Fuchshound, American Staffordshire Terrier, American Stackhund, American Tug Terrier, American Water Sponial, Amerikanischer Cocker Sponial, Amerikanischer Pitbull Terrier, Algorfrancais de Petit Venerie, Abbezeller Sennenhund, Arie Geoius, Australian Cattle Dog, Australian Kelpie, Australian Sheep Herd, Australian Skeletario, Australian Terrier, Atsak, Atswak, Balearien Laufhund, Balkan Bracke, Barbette, Barrussoir, Basen G, Basen Arzessien Normand, Baset Bleu de Cascranche, Baset Favre de Petage, Baset Hand, Bayerischer Birkschweißhund, Biangler, Biangler Harrier, Birded Collie, Birceran, Billiton Terrier, Bergmarmasker Hirtenhund, Berger de Perianzis, Berger de Perianzis Langhaariger Schlag, Berger Bjarke, Berner Laufhund, Berner Lauf Niederlaufhund, Berner Sennenhund, Bernadino, Bichon Friese, Michon Yorkie, Billy, Blanc & Tan Conhound, Bluthund, Blutig Canhound, Bobtail, Borbul, Blugnesor, Bolka Twentna, Bonder Dog, Bolle de Collie, Border Terrier, Bosnischer Rauhariger Laufhund, Bonstantaria, Bouvier de Blanstre, Boxer Bramnamcon, Bramcon Italiano, Baquet de Larguer, Baquet de Bourgnaise, Baquet d'Auvergne, Baquet français de Cascuel, Baquet français de Pyrénées, Baquet Saint-Germain, Brasilianischer Terrier, Briard, Briard, Briquet, Griffon Vendin, Borholmo, Bullboxer, Bulldog, Bullmastiff, Bullterrier, Ca de Bastiaar Sadebou, Kirkantereo, Gansbo Sorso, Chao de Serra de Estela, Cao de Serra de Estela, Cao de Augna Portugais, Cao de Castro Laboreo, Carolina Dog, Caterhundra Leopard Dog, Cavalier King Charles Spaniel, Cascu Futsqueque, Cascu Terrier, Jeeperspeak Bay Retriever, Chien de Artois, Chichihuahua Kurzhaariger Schlag, Chichihuahua Langhaariger Schlag, Chinesischer Schopfhund Hairless Schlag, Chinesischer Schopfhund Powerpuff Schlag, Chinook, Chou-Chou, Cirque Nordele Etna, Clumber Spaniel, Cockerspo, Cozon de Tullier, Gurtli Coated Retriever, Dalmantier, Dani Dinmond Terrier, Dienischer Bauernhund, Dierhand, Deutsch Drahthaar, Deutsch Kurzhaar, Deutsch Langhaar, Deutsche Dogge, Deutscher Jagdherrier, Deutscher Pinscher, Deutscher Schäferhund, Deutscher Schäferhund brauner langhaariger Schlag, Deutscher Schäferhund cremefarbiger langhaariger, Deutscher Schäferhund schwarzer langhaariger Schlag, Deutscher Wachtteilhund, Deutscher Wolfspitz, Dingo, Dortmann, Dogo Argentino, Dogo Canarido, dreifarbiger serbischer Laufhund. Drenze, Parijon, Drever, Dunker, Englischer Cocker, Spaniel, Englischer Conchhund, Englisch Foxhund, Englischer Setter, Englisch Springer, Englisch Springer Spaniel, Englisch Toy Terrier, Englisch Blucher Sonnenhund, Englisch Blu de Biardé, Englisch Briton, Englisch Deprand Ademé, Englisch Francais, Englisch Biardé, Eskimerhund Eurasier, Fiel Spaniel, Fieler Brasileiro, Finnenspitz, Finnischer Lapphund, Finnischer Laufhund, Flattcoded Retriever, Foxterrier Drahthaar, Foxterrier Glatthaar, Französischer Bulldogge, Französischer Laufhund dreifarbig, Französischer Laufhund weiss-schwarz, Calgo Espagnol, Gling of Himalterio, Golden Retriever, Gordon Setter, Costa Catala, Grand Algo Français Black et Noir, Grand Algo Français Dicoloré, Grand Basset Grifton Vendin, Blanc Bleu de Gasconne, Grand Glasgow Saint-Ognon, Grand Griffon Vendin, Greenhund, Griffon à Poldour, Griffon Belgier, Griffon Bruxellois, Griffon Faudre de Bretagne, Griffon Nivernaise, Grinendel, Grönelandhund, Grosse Münsterländer, Grosse Schweizer Sennenhund, Grosspudel, Hamiltons Dœuf, Are, Hannoverischer Schweisshund, Harrier, Havaneseer, Himalaya Schäferhund, Hollandseer, Hollandseer der Süd, Hollandseer der Hüt langhaariger Schlag, Hollandseer der Hüt rauhaariger Schlag, Hollandseer der Hüt rauhaariger Schlag, Hollandseer der Hüt hund, Hauwawart, Hüggenhund, Irischer Schäferhund, Irischer Softcoated Eton Terrier, Irish Red Setter, Irish Red and White Setter, Irish Terrier, Irish Wattle Spernel, Irish Wolfhund, Irish Hound, Ist hier eine kurzhaarige Bracke, Ist hier eine rauhaarige Bracke, Ist Trianer, Schäferhund, Ist italienisches Windspiel. Rack Rüssel Terrier, Jemdhund, Japan Chang, Japans Spätz, Japanischer Terrier, Jura Laufhund Bruno, Jura Laufhund Saint Hubert, Kai, Kananhund Kangal, Karalischer Bärenhund, Kausischer Schäferhund, Carrie Blue Terrier, Carrie Birgl, King Charles Spaniel, Kleiner Münsterländer, Kommandor, Korea Jindodag, kroatischer Schäferhund, Kromforländer, Kurzhaar Collier, Kurzhaardackel, kurzhaariger ungarischer Vorstehhund, Kovassi, Kiwi Leo, Labradoodle, Labradore Trevo, Lea Knois, Lago To, Kamerino, Lackeland, Terrier, Landsgeschirr, Hedler, Landseher, Langhaar Collier, Langhaardackel, Lappländer, Rentierhund, Leonberger, Lascha, Abso, Löwchen, Luca Terrier, Luchser, Duzerner Laufhund, Malinois, Malteser, Manchester Terrier, Marenmaler Hirtenhund, Mastiff, Mastin Espanol, Mastino Napoletano, mexikanischer Nackthund, mexikanischer Toynackthund, mexikanischer Zwergnackthund, Miniaturbull Terrier, Miniatur, Marm American Sheepherd, mittelländischer Schäferhund, mittelländischer Schäferhund, Kurzhaariger Schlag, Mittelspitz, Montagrini, Scher, Gebirgslaufhund, Mops, Judi, Mudi, Nedellandse, Köyerhundschie, Laufhund, Neufhundländer, Neuguine Digo, Neuseeländischer Hundtavai, Norgfölkterrier, Nordspitz, Norwegischer Bunthund, Norwegischer Eichhund, Norwegischer Eiche, Norwegischer Elchhund, Norwegischer Elchhund schwarz, norwegischer Lande, Lundehund, Nordschwitz Terrier, Nova Scotia, Dirk Tolling Retriever. Older Englisch Bulldog, österreichischer Pinscher, östbindischer Leiker, Autohund, Papillon, Barsan, Roussel Terrier, Padel, Dalle Terrier, Pekingese, Perdingerio Portugais, Perdingerio de Borgon, Perro de Auger Espagnol, Porganischer Nackthund, Terpervia Inca Orchide, Petit Basset Griffon Vendene, Petit Bleu de Cascuane, Petit Griffon de Cascuane, Falene, Ferre Ohnenhund, Plothound, Bluthomateria, Pondengo Canario, Pondengo Portugaiso Medio, Pondengo Portugaiso Pekino, Pointo, Pointevin, Polnischer Bracke, Polnischer Niederungshüterhund, Olski Oswarek Podhalanski, Porselen Posawaski Gonik, Prasciki Krivjavik, Pudelpojno Pudi, Pumi Furenenberghund, Purenenhund, Raffero de Alentejo, Rampur Windhund, Ratero, Rauhund, Rauhaardackel, Zwergdackel, Rauhaariger Berner Niederlaushund, Redbon Kangerhund, Renda Rodesian Ritzgebag, Riesenschnauzer Rottweiler, Russisch-Europäischer Laika, Russischer Schwarzer Terrier, Sarlos Wolfhund, Saborueso Espanol, Salduki, Samoyede, Scher, Scharpendors, Steller Schöware, Schippwerk, Schnauzerschnüren, Pudel, Schwedischer Lapphund, Schweizer Laufhund, Schweizerischer Niederlaufshund zweimal drin, Skottisch Terrier, Oliham Terrier, Sugenio Italiano, Groza, Scherpai, Schelti, Schiba, Schisch, Schih, Su, Tschikoku, Schilo, Scher equet, Sil, Sib, Siberian Husky, Sky Terrier, Solvetskijakovak, Slowenskijakov, slovakanischer Rauhbarz, Smalans, Stövare, Spinone Italiano, Stobihund, Stavvorschein Bullterrier, terrorischer Rauhaarbracker, südrussischer Ötvarschka, Susak Spaniel, Tervüre, Thai Rindgebag, Tibet Spaniel, Tebit Terrier, Tibet Dogge, spanischer Ski Absor, Tosa, Toy Pudel, Trekking, Volker, Kannenhund, tschechoslowakanischer Wolfshund, organischer Bracker, ungarischer Windhund, Westtürkisbeks, Volpino Italiano, Wälder Weinmauerer, weißer Schweizer Schäferhund, Wolsys Gorgi Cardigan, Welsch Gorgi Pembroke, Welsch Springer Spaniel, Welsch Terrier, West Highland White Terrier, West Birrisch R Laika, Wetterhund, Wippet, Wollspitz, Yorkshire Terrier, Zwerg Pinch, Zwergbudel, Zwergschnauzer, Zwergspitze. Nun bedanke ich mich für eure Aufmerksamkeit. Das war mein Vortrag.